Ja, da sind wir wieder. Ja, das sind wir wieder. Ja, servus liebe Freunde der Shisha. Schöne Grüße aus Oberfranken, euer Smokebuster-Team meldet sich mit einem neuen Video. Heute mit dem Juli und mir. Servus. Tobi ist ja, wie ihr wisst, aus beruflichen Gründen zurzeit nicht erreichbar. Genau. Aber der wird am Wochenende sicherlich bei einem Video wieder dabei sein. Aber solange müsst ihr euch halt mit uns zwei zufrieden geben. Aber ich denke, das kriegen wir. Ja, was es heute für euch gibt, seht ihr ja schon im Titel des Videos, sagen wir mal so. Und zwar ein Kopfbauvideo. Ich werde euch jetzt später, beziehungsweise gleich, nach unten holen und euch das Ganze zeigen. Und zwar baue ich das Ganze mit Alufolie, also Tonkopf mit Alufolie im Abstandssetup. Das Ganze machen wir, weil wir vor 5-6 Jahren, wie schon gesagt, das Shisha-Rauchen angefangen haben und damals gab es sowas wie Kaminkopf oder dergleichen. War uns nicht bekannt oder war einfach nicht aktuell, sage ich mal so. Und deshalb mussten wir früher immer mit Abstandssetup und mit Alufolie rauchen und das hat sich eigentlich bis jetzt so durchgezogen. Also wir rauchen immer noch sehr, sehr gerne mit diesem Setup. Ja, wir wollen euch das einfach ein bisschen näher bringen, ein bisschen was dazu sagen, worauf ihr achten müsst und genau. Währenddessen baut der Sascha ein normales Setup mit Kaminaufsatz. Das zeige ich später kurz in die Kamera, aber das wollen wir jetzt nicht so ausführlich, sag ich mal, halten, weil das ist ja eigentlich selbstverständlich. Das ist ja nichts Schweres. Ja. Und genau, dann würde ich sagen, hole ich euch jetzt ein Stückchen weiter runter. Und so, da bin ich wieder zurück. Ich habe jetzt ein Stückchen nach unten geholt. Und ja, dann fangen wir gleich an. Was ihr dazu benötigt, einfach hier. Ich habe jetzt hier 2 vorgeschnittene Alufolien. Das Ganze ist von der Marke Shisha King. Wenn ihr keine vorgeschnittene Alufolie habt, könnt ihr auch einfach 3 bis 4 Lagen Haushaltsalu nehmen. Das funktioniert genauso. Einen stinknormalen Tonkopf, wie ihr hier seht. Ich habe jetzt hier drunter einen Zewa gelegt, einfach aus dem Grund, dass ich den Tisch nicht einsau. So ein Stab zum Umrühren. Und was zum Lochen. Ich habe jetzt hier so einen Rouladenspieß. Ihr könnt auch, was sich sehr, sehr gut dafür eignet, sind Zahnstocher zum Beispiel, oder wer es daheim hat, natürlich Lochstecher von KS zum Beispiel hat, glaube ich, einen. Die sind wirklich sehr, sehr gut. Was ihr nicht nehmen sollt, ist auf jeden Fall eine Stecknadel oder sowas, sage ich mal, aber darauf komme ich gleich zu sprechen. Und ja, dann fangen wir gleich an. Ich habe jetzt hier einen ganz normalen Shisha-Tabak, wem es interessiert. Hier der Alachami Gold. Frozen Blueberry, den werden der Sascha und ich dann im nachfolgenden Video auch gleich reviewen. Das ist dann das nächste Video. Und ja, als allererstes macht ihr die Dose auf und rührt einfach den Tabak erstmal um. Ja, ganz einfach, dass ich die ganze Molasse und ein paar Tabaklumpen, wo vielleicht vorhanden sind, gut verteilen. Das Ganze ein bisschen lockerer ist. Genau, so, wenn ihr das dann gemacht habt, nehmt ihr euren Tonkopf und genau, dann nehmt ihr einfach den Tabak und lasst ihn locker flockig erstmal in den Tonkopf fallen. Genau. Kein großes Spektakel, ihr braucht jetzt auch nicht hier mit der Pinzette jedes einzelne Tabakstückchen irgendwie rauspieksen oder so, also das ist Schwachsinn. Einfach hier erstmal eine Menge reingeben. Falls es dann zu wenig ist, kann man immer noch ein bisschen was nachfüllen. Solltet natürlich schauen, dass keine Baumstämme oder so mit drin sind, das wäre jetzt nicht so optimal. Genau, das sollte erstmal reichen für den Anfang. Tabak stelle ich erstmal zur Seite. Und genau, dann nehmt ihr diesen Rouladenspieß, wo ich schon mal erwähnt habe. Der lässt sich hierfür sehr, sehr gut eignen. Und genau, ihr verteilt erstmal grob den Tabak ein bisschen im Kopf, also nichts Blatt drücken oder so. Ganz locker flockig den Tabak verteilen. Auf was ihr auf jeden Fall achten müsst, ist, dass der Tabak nicht über der Begrenzung, also über den Rand hinweg schaut, also dass keine Stückchen drüber schauen, keine Tabakblättchen. Das ist auf jeden Fall ein sehr, sehr großer Fehler, das darf euch nicht passieren. Ja genau, immer mal schauen, dass das auch wirklich passt. So schaut das Ganze doch schon sehr, sehr gut aus. Ja, dann hätte ich das soweit gebaut. Ihr habt jetzt vielleicht noch so, ich sag mal 2 bis 3 mm bis zum Rand vom Kopf Platz. Das Ganze schaut dann so aus. Ich kann jetzt den Kopf leider nicht ganz drehen, sonst fällt mir die ganze
Schoße raus. Aber ich hoffe, man kann es doch sehr, sehr gut sehen. Ja, das passt auf jeden Fall. Wenn ihr wollt, könnt ihr natürlich noch in der Mitte ein Loch frei machen, zwecks besseren Durchzug und so weiter und so fort, aber das lasse ich jetzt mal außen weg. Ja, dann nehmt ihr die 2 Alufolien, ob matt oder glänzend, ist erstmal meiner Meinung nach egal. Und genau, dann stülpt ihr die ganze Sache hier erstmal über den Kopf. Schön spannend das Ganze, ja, also nicht irgendwie Quuddelmuddel drüber und fertig. So ist das Ganze schon mal sehr, sehr gut. Wenn ihr das Ganze dann gespannt habt, schaut das Ganze so aus. Dann geht ihr einfach mit dem Daumen nochmal am Rand einmal außen rum, dass sich das Ganze noch ein bisschen besser fixiert. Und dann nehmt ihr wieder eure Rolladennadel und macht einfach mal ein paar Löcher rein, ja, egal wie, nicht zu viele, nicht zu wenig, schön verteilt. Und jetzt komme ich nochmal wieder auf die Sache mit der Nadel zu sprechen. Ja, also ich kenne viele, die machen hier irgendwie solche Babylöcher oder so rein. Ja, das ist ein sehr, sehr großer Fehler. Und zwar haben wir das früher auch gemacht und uns dann gewundert, warum der Tabak so schnell anbrennt. Das Ganze ist einfach erklärt. Wenn ihr kleine Löcher habt, kann der Tabak nicht atmen und ja, die Kohlen geben einfach zu viel Hitze ab und dann verbrennt euch das Ganze. So habt ihr dann schöne größere Löcher drinnen und der Tabak kann atmen und ihr habt mehr Spaß am Rauchen, sag ich mal. Genau, jetzt habe ich hier die Lochung gemacht. Einfach die ganze Alufolie belocht, sage ich mal. Und genau, das Sascha ist jetzt auch fertig, wie ich sehe. Der hat gerade einmal den Tonkopf mit einem anderen Tabak befüllt. Genau, also das ist jetzt eben das Setup mit dem Kaminaufsatz. Ist jetzt nichts großartig, nichts anderes. Es ist minimal mehr Tabak drinnen, wie bei dem Aluminium-Setup. Und ja, Einfach dann genau, da kommt jetzt einfach dieser Aufsatz. Das ist jetzt der hier von Brohood, den man hier lesen kann. genau, den wir eigentlich Den- immer nehmen. Setzt man einfach hier so schön gerade drauf. Ja, und dann kommt dann eben noch dieses Sieb. Das ist jetzt leider nicht mehr das Originalsieb von Brohood, sondern das vom Amy-Kopf. Ja, hat hier ein bisschen Spiel, aber das macht rein gar nichts. Und dann setzen wir es einfach so Ganze auf den Kopf, auf die Silikondichtung. Und dann legt man hier eben seine 3 Kohlen außen rum. Zum Anrauchen kann man sie hier in die Mitte schieben. Und dann, wenn der Tabak angeraucht ist, kann man halt eben je nach Tabak, wie hitzeverträglich ist er, kann man die Kohlen entweder nach außen ziehen, wenn er eben leicht verbrannt schmeckt, dann zieht man die Kohlen ein bisschen nach außen. Genau. Und ja, wenn es dann weniger raucht, dann kann man sie wieder nach innen schieben oder hier mal das Sieb drehen, dass der Tabak von jeder Seite anbrennt, in Anführungsstrichen. Ja, Ja, das ist der ganze Spaß. Also das ist kein Hexenwerk, also das ist wirklich eine sichere Methode. genau. Wie ich jetzt meine ganze Sache anrauche, werde ich euch auch gleich zeigen. Ihr legt einfach 3 Naturkohlen, bisschen also am Rand, dass ungefähr die Hälfte übersteht, ja, verteilt das ein bisschen, dass sie gleichmäßig verteilt sind und so raucht ihr die ganze Sache dann an. Das Ganze zeige ich euch jetzt und dann sehen wir uns gleich wieder. Ja, servus zurück. Wie gesagt, rauchen wir jetzt den Kopf an. Der Juli holt jetzt gerade mal die Kohlen. Hier einfach Naturkohlen und wie gesagt, ihr legt die jetzt einfach hier auf den Rand. Ungefähr die Hälfte lasst ihr überstehen oder ein Viertel, ist egal. Kohlen sind jetzt mehr als durch, sage ich mal, also optimal. Kurz zum Setup, wir rauchen auf meiner Genie Flexibrit mit einem Genie Molassenfänger und ja, ich glaube zum Kopf brauche ich nicht sagen. Ja, also ist jetzt hier der 2. oder 3. Zug und der Rauch kommt schon. Also ich finde persönlich, dass die Anrauchzeit beim Abstandssetup mit Alufolie schneller geht wie mit einem Kaminaufsatz. Keine Ahnung wieso, aber ja. Wie schon am Anfang des Videos gesagt, rauchen wir mit diesem Setup quasi mit Alufolie schon seit zig Jahren. Also wir haben wie gesagt damit angefangen und es war altbewährt. Genau. Wenn man jetzt will, kann man jetzt auch einfach mal die Kohlen an eine andere Stelle legen, dass der Tabak wirklich an jeder Stelle Hitze abbekommt und der Geschmack sich komplett entwickeln kann. Ja, also wie gesagt, Ja. zum Anrauchen, wie ihr seht, kann man jetzt hier nichts weiter verkehrt machen. Ja, also ich würde jetzt sagen, ihr lasst die Kohlen jetzt einfach mal, sagen wir mal 5 Minuten liegen, je nachdem wie schnell der Kopf angeraucht ist. Und
ja, je nachdem wie hitzeverträglich euer Tabak ist, könnt ihr dann die Kohlen ein bisschen weiter nach innen schieben. Wenn ihr merkt, es kratzt oder drückt ein bisschen, dann nehmt es einfach ein bisschen wieder nach außen. Und so könnt ihr eben das Ganze ein bisschen variieren. Die Kohlen dann ein bisschen Asche haben, könnt ihr es einfach auf den Kohledämmer schmeißen, so ein bisschen abaschen, eine andere Seite nehmen, vielleicht, wenn ihr keinen Teppich habt oder sowas, mal kurz pusten und es dann wieder drauflegen, also das ist alles kein Problem. Da würde ich sagen, haben wir alles zu dem Kopfvorvideo gesagt. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen, war informativ. Wenn es noch Fragen gibt, könnt ihr sie gerne in die Kommentarbox schreiben und genau, dann sehen wir uns beim nachfolgenden Tabak-Review wieder. Servus. Bis bald, ciao!